Ich wollte euch nochmal meine Schuhe zeigen. Meine Schuhkollektion. So, ich will jetzt schnell. Also ich bin ja so ein Schuhfetischist, kann man einfach mal sagen. Sind hier Schuhe drin? Hier sind Schuhe drin? Ja moin. Hier bei meiner Cam sind einfach Schuhe drin, man kennt ihn. Also, genau, ich zeige euch mal jetzt ein bisschen meine Schuhe. Also, warte mal jetzt. Ich habe mehrere Sachen. Also, ich habe viel Yeezy-Stuff, aber das sind die geilsten, die ich noch so habe. Kennt ihr schon mal das Ding da hier, das Logo da hier? Nike Swoosh, beziehungsweise hier das da, vor allem Off-White Nike. Das ist das geilste Ding, ja, ich habe aber erst am Ende jetzt löschen. Ich fange einfach mal an. Hier ist nichts drin, null. Hier ist etwas drin, oh. Hier ist etwas drin. Da ist etwas drin, warte schnell. Da sind irgendwelche Yeezys drin. Ey, ja, zum Teil so viele Schuhe dahinter, da irgendwo. Ich weiß gar nicht mehr, was wo drin ist. Das da hier sind Yeezys. Oha, wie sind da? Findet ihr die gut oder nicht? Yeezys Schmutz no front. Ja, also ich lege auch kaum mehr Yeezys an, muss ich sagen. Das ist eher so für das Verkaufen und so. Eher so auf Handel angelehnt. Also ich finde es mittlerweile auch nicht mehr so nice. Ich finde das Orange da jetzt nicht so nice. Aber sonst finde ich die Farbe noch easy. Sonst finde ich die Farbe noch easy. Also ich fühle die Silhouette und wie bequem Yeezy sind natürlich extrem. Fühle ich extrem. Hier sind glaube ich noch andere. Oha! Das sind auch noch Yeezys. Real Talk, wir sind heller. Oha! Warte. Die da hier. Das sind relativ oldschool, das ist schon relativ alt. Yeezys finde ich mittlerweile auch nicht mehr so nice, aber die finde ich noch nice, die habe ich gerne. Die sind geil. Das sind so Yeezy 500er. Ich weiß nicht wieso, ich fast nur Yeezys habe. Die sind hässlich. Also die habe ich dann gekauft, ich dachte, vielleicht ist irgendein Wert oder so. Aber ich weiß auch, dass sie kaum Wert haben. Die sind nicht geil, also die finde ich nicht geil. Oder was haltet ihr von denen? Ich finde das ein bisschen, ich finde die nicht so nice, ganz ehrlich. Fühle ich nicht so. Die sind echt gruselig, ja, ich finde die auch nicht so nice, muss ich ganz ehrlich sagen. Besser, aber immer noch Schmutz. Okay, ja, besser schon. Ja, weil sie halt einfach ein bisschen weniger Mainstream sind gefühlt. Ne, aber die finde ich nicht so nice, muss ich sagen, ganz ehrlich. Das da hier ist mal so eine Oldschool Collaboration mit Adidas und Palace gewesen. Tennisschuhe. Habe ich aber nicht mehr. Ich habe jetzt hier, das sind eigentlich meine absoluten Lieblingsschuhe. Ganz ehrlich, das sind meine absoluten Lieblingsschuhe vom Look her und so. Ich finde das wirklich geile Schuhe. Hier, die da hier. Prestos, Off-White Prestos. Da sehen wir das Off-White Branding nicht so sehr. Die finde ich sehr, sehr geil und die trage ich auch selber. Da habe ich echt scheiß drauf. Ich wollte die einfach selber tragen. Das sind wirklich meine absoluten Favorite-Schuhe und die sind auch extrem bequem. Hier so spezielle Sachen, so Details mit so Off-White Details halt. Die finde ich auch wirklich als 10 von 10. Das sind die geilsten Schuhe, die ich habe. Also die sind wirklich extrem geil. Und keine Ahnung, was ist da der Preis von diesen Schuhen? Von den Off-White Prestos? Ich weiß nicht. Wahrscheinlich noch viel. Ich weiß es nicht momentan. Aber letztens ist endlich so ein Colorway rausgekommen, wo ich Bock gehabt habe. Und zwar hier der schwarze Yeezy. Den finde ich geil. Ich finde den gerne Yeezy und das tue ich wahrscheinlich. Da gibt es das Instagram-Bild mit den schwarzen Yeezys und der Pulli. Ich bekomme jetzt auch noch einen Pulli von Peso. Dann mache ich da mit den schwarzen Yeezys, irgendwelche mit den Dinghosen, die ich habe, mit den Peso-Hosen, die ich habe. Also ein geiles Foto. Genau. Du hast mehr Schuhe als Geld. Ja, ich werke auch im Radio. Wie teuer sind die? Warte mal, ich suche mal schnell. Warte schnell. So, hier. Nike Off-White Presto White, die sind vom 2018 und hier. Oha, ja, also schon noch heftig. Jetzt zum Beispiel, wenn ich so verkaufe, 700 Stutz. Also wild, warte mal hier. Was wäre hier? Hier sehen wir auch die Grössen und so. Ich habe die Grösse. Warte, ich suche schnell. Ich weiß gar nicht. Was habe ich von der Grösse von den Schuhen? Hier. Grösse US 7. US 7. Ich habe einfach die allerbilligsten Schuhe. Man kennt ihn. Ja moin. Absolut broke. Das ist zum Kotzen. Das ist nice. Ich fühle die Schuhe. Das sind wirklich noch meine absoluten Lieblingsgemüse. Allerbeste, was ich habe, ist natürlich die Cap. Aber das ist jetzt schon gefühlt das Hobby seit Jahren. Ich meine, hier hinten zum Beispiel ist schon irgendein relativ alter Supreme Hoodie.
Ich finde ihn noch nice, aber ist mir ein bisschen, der passt mir nicht so ganz. Aber wie findet ihr hier das? Ich finde das noch geil, das Print irgendwie, das sieht irgendwie noch frech aus. Supreme Box Logo, sonst 4 nicht so Supreme. Oh, warte schnell. Da habe ich auch noch etwas, warte schnell. Supreme Box Logo, warte schnell, komm schnell. Ich bin back. Und zwar, ich bin ganz ehrlich mit euch. Das da hier, der schwarze, ist fake. Der ist fake. Das habe ich dann zumal, wenn ich 70, noch vor x Jahren mal, vielleicht 4 Jahre oder so ist das wahrscheinlich her, habe ich gedacht, Scheiße, ich habe jetzt nie ein fucking Box-Logo bekommen wie Supreme oder so. Das hat mich abgefuckt und dann habe ich einfach hinabgestellt. Ich bereue es heute, ich bereue es wirklich extrem. Ich merke das nicht mehr. Also ich muss ehrlich sagen, ich merke das nicht mehr. Aber ja, keine Ahnung. Ich sage es ehrlich, ich habe das dann gemacht und ich habe mir so ein Fake Supreme Box Logo Hoodie gegönnt. Aber eben, ich bin nicht stolz drauf, aber es ist auf jeden Fall fake. Ja, das ist fake. So, aber tatsächlich letzten Winter, irgendein Drop oder so, habe ich einen Drop mitverfolgt. Und da bin ich extrem on fleek mit den Sellout-Times und der ist noch verpackt. Und hier, eine Crème de la Crème. Ich finde die Farbe Baba. Also ich finde das wirklich eine geile Farbe. Und hier, seht ihr, also das ist nicht unbedingt ein Beweis, aber es ist, ich kann mir glauben, ich würde euch nicht anlügen, das ist ein Real Supreme Box Logo Hoodie. Aber ich würde sagen, das ist auch ein bisschen zu basic gefühlt schon, oder zu over the top. Ich meine, das ist so ein Hype-Beast-Item, so ein Supreme Box Logo. Aber ich finde ihn geil, ich finde die Farbe auch geil. Nein, ich habe keinen Bot dafür benutzt. Ich bin nicht ein Bot-Typ wie Supreme. Ich mache alles manual sozusagen. Also ich mache alles ohne irgendwelche Bots oder so. Das ist so halbwegs das Zeugs, was ich habe. Also ich bin halbwegs, habe ich schon noch, also ich habe schon noch Freude an dem Zeugs. Ich muss wirklich sagen, ich finde das Zeug nice. Ich finde das nur nice und ich bin, ja nee, also ich würde sagen, jetzt mittlerweile viel weniger solches Zeug mir gönnen als früher. Aber ich muss sagen, das da finde ich schon noch schön und ist wirklich eine coole Sache. Und was ich noch will sagen, kannst du mal im Merch-Shop, vielleicht kommt da bald irgendwann noch mal etwas, eventuell kommt da mal etwas, ja, aber etwas Richtiges. Ja, und das ist halt auch noch einer, den ich habe, der ist noch relativ gut, den hat mich so oft getragen. Das ist der, jetzt wahrscheinlich schon 100 Mal gesehen im Video, das ist Supreme North Face, so eine Collab, was ich mal gehabt habe, ist noch, habe ich noch nice gefunden. Und auch Schwenk haben, dass ich den bekommen habe. Das ist auch cool. Das ist wirklich cool. Das war jetzt ein kleiner Modetalk von mir. Ein kleiner Modetalk. One is the loneliest number that you'll ever